meine Damen und Herren. Es ist jetzt 2 Uhr und 38 Minuten hier in Perm. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Kapitän Jacchini und die Besatzung verabschieden sich nun von Ihnen und danken Ihnen, dass Sie für den heutigen Flug Lufthansa Airlines gewählt haben. Wir hoffen, Ihnen hat dieser Aufenthalt bei uns an Bord gefallen und wünschen Ihnen nun eine friedliche und erholsame Nachtruhe, ein wunderschönes Wochenende und wie gegebenenfalls eine sichere Weiterreise. Bleiben Sie uns weiterhin gewogen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, local time here in Perm now. It is 2:38 p.m. Please remain seated with you. I'm sorry, a.m. 2:38 a.m. Please remain seated with your seatbelt fastened until we reach our final park position and the fasten seatbelt signs above you have been turned off. Captain Jacchini and the crew would like to thank you for having chosen Lufthansa Airlines and say goodbye to you now. We hope you enjoyed your stay and wish you now nice and relaxing. I'm first to safe. Yep. Wonderful onward journey or journey home. Thank you very much again. Bye bye and auf Wiedersehen.